Der Anfang, der erste Gedanke war das bitterste Liebeslied aller Zeiten. Bin so müd, weiss nimm, wie man schlaft. Die bedingungslose Kapitulation, egal was die geworfene Münze zeigt, besser wird's nicht werden. Das Paar dreht sich im Kreis, orientierungslos, lustlos und bar jeder Hoffnung. Beide sind nur ein kleiner Schritt davon entfernt, den Bettel hinzuwerfen. Und das war die erste Skizze gewesen. Und das ist wirklich irgendwie etwas, was mir fast am schwersten fällt, auf dem ganzen Album, den Moment zu singen, komm, wir werfen eine Münze, Kopf oder Zahl. Egal was kommt, also gleich was kommt, mir ist längst scheissegal. Es ist so bitter, es ist so einfach das totale Aufgeben, das finde ich so Horror. Und es fällt mir wirklich, es ist mir auch schwer gefallen, den zu singen. Es ist also so will ich nicht, dass man miteinander umgeht. Oder? Ist aber ein theatralisches Stück, muss ich auch sagen. Das ist eben ausgedacht.